So ungefähr sieht das aus. Es brennt. So wird das dreckig. Schon dritter Tag. Sieht kaum noch was durch. Also Scheibenspülung funktioniert nicht. Das ist 100%. Ja, die können nicht sagen, dass das feuchten Holz ist, weil das ist Briketts, Hartholz mit Restfeuchte unter 13%. Verwende nur das. Deswegen sieht man auch, dass die Scheiben beschlagen komplett. So ungefähr sieht das aus. Kamin von Kratky, NBC 7. So sieht das aus. Zur Luft auf die Hälfte steht. Bei maximal natürlich mehr kommt. Brennt aber schnell weg. Aber unter Hälfte stellt man nie. Ein bisschen mehr sogar.